du schicktest mit dem flammenschwert den himmlischen gendarmen und jagtest mich aus dem paradies ganz ohne recht und erbarmen ich ziehe fort mit meiner frau nach anderen erdenländern doch daß ich genossen des wissens frucht das kannst du nicht mehr enden du kannst nicht enden daß ich weiß wie sehr du klein und nichtig und machst du dich auch noch so sehr durch tod und donnen wichtig gott wie erbähmlich ist doch dieser concilium aberundi das nenn ich einem magnificus der welt ein lumen mundi vermissen würde ich nimmermehr die paradiesischen räume das war kein wahres paradies es gab dort verbotene bäume ich will mein volles freiheitsrecht finde ich die geringste beschränknis verwandelt sich mir das paradies in hölle und gefängnis ende von adam der erste diese aufnahme ist in der public domain